Start in die neue Spieldimension. Lego bringt Technik wie in Wirklichkeit. Jetzt zeige ich dir mal meinen Renner. Guck mal, richtige Kolben und Pleuelstangen. Und die Reifen und Felgen, sehr heiß. Und erst die Steuerung, ganz echt, mit Gelenken. Ganz schön stabil. Das machen die Buchsen in den Lochbalken. Technik von Lego. Mit vielen Baumöglichkeiten in jedem Kasten. Technik wie in Wirklichkeit.